DF Atlas Bibo im Bild. Daneben Eat My Dust in Blau. Die deutsche Hoffnung von Daniela von Dabrowski. So, da sind sie alle am Auto. Startwagen beschleunigt. Astronom Online fängt da am besten an. Astronom Online, die 2 geht nach vorn. Von außen kommt Harpo's Blue Sweat. Muss aber Kenneth Hoxhall aufpassen, dass der auf den Beinen bleibt. Harpo's Blue Sweat mogelt sich da an die Innenkante hinter Astronom Hornline. Eat My Dust ist da leider in der Luft, die 10. Und da haben wir die 2-6. Dahinter die 3 Cocktail Baron mit Ritmo Di Poggio und Charlie S.R. Das sind die ersten 5. Jetzt die Überseite herunter, die Führung bei Astronom Hornline. Astronom Hornline, die 2 vor der 6 Harpo's Blue Sweat. Innen folgt die 3 Cocktail Baron und an der Außenseite Ritmo Di Poggio. Dann Charlie S.R. an der Innenseite. Avocado AM sehen wir dann an der Außenseite, das ist die 8. Hinter der 8 sehen wir dann auch noch die 12 Beyond Imagination. Thomas Urberg, drittes Pferd außen. Da auch noch mit einer guten Position innen ist Trille dabei vor dem 9 Tia Maria und Atlas Bibo in vorletzter Position. An der Außenseite das alles jetzt 1000 Meter vor dem Ziel. Die Führung bleibt beim unbehelligten Astronom Hornline. Astronom Online, die 2 vor der 6 Harpo's Sweat. Weiter durch die Außenspur muss Ritmo Di Poggio, die 5. Und dahinter die 8 Avocado AM und Beyond Imagination. Fazit an gegenüber die 2 Astronom Online. Astronom Online, da kommt im Moment keiner heran. Außen scheint hier Ritmo Di Poggio. Ja, lässt aber nicht nach. Ich dachte, der würde jetzt nachlassen. Fehler da von Avocado OM. Der 8 fällt ans Ende zurück. Ritmo Di Poggio. Eine Länge hinter Astronom Hornline. Innen ohne Freifahrt. Harpo's Blue Sweat. Und da schaut er sich um. Der André Eklund, Astronom Hornline, wirkt da noch souverän. Von hinten bemüht sich jetzt Atlas Bibo. Aber der hat es noch weiter ganz außen. Astronom Hornline. Astronom Online, außen kommt Ritmo Di Poggio. Astronom Online kann sich aber hier befreien. Astronom Online gegen den stark gelaufenen Ritmo Di Poggio. Und innen dann die 6 Harpo's Blue Sweat. 2, 5, 6, also gleich zum zweiten Mal der dritte Platz für Kenneth Hauser.